Du hast so tolle Locken. Ich liebe deine Zahnlücke. Ich liebe dich so wie du bist. Jeder hat was Schönes an sich. Wenn ein Kompliment kommt und was einschlägt, dann richtig. Und wenn sie von einem Menschen kommen, den man liebt, dann ist es umso schöner. Komplimente tun einfach gut. Das schönste Kompliment hat meine Tochter mir gemacht. Du bist eine Frau zum heiraten. Du bist so schön weich. Die Kraft von Komplimenten ist großartig. Ich fühle mich danach richtig gut und glücklich. Ein warmes Gefühl im Bauch. Na, Freude. Wir können einen schlechten Tag in einen guten Tag verwandeln. Freude. Manchmal entzückt es mich, manchmal erfreut es mich. Ich fange an zu grinsen. Es macht mich glücklich. Ich freue mich drüber. Ich wollte dir nur mal Leben sagen, dass du das größte für mich bist. Aber mehr weiß ich nicht. Jeder sollte jeden Tag mindestens ein Kompliment traut euch. Sprecht die Leute an. Macht mehr Komplimente. Und das am besten jeden Tag. Habt euch lieb.